Bumm un Madels, habe die Ehre. Es geht weiter bei Fallout New Vegas und der Sierra Madre. Fertig sin mer noch net. Ja, pass auf. Der Plan is, was is der Plan? Zum Haupttor. Gut, gehn mer. Pass auf, Kugeln haben mer noch. 23er für Reserven. Sechs drin. Ja, wie is das da? Du Kruzifix. Hast du Probleme? Geh doch. Dein Problem lös ich dir schon. Pass auf, der Volldepp des Hauses. Dritte Kugel verpasst. Wie der Schädel fliegt. Ja, du Heiliger. Da is alles geflogen. Pass auf, das Haupttor, wer is das da? Der blöde Bruder. Blöder Bruder, geh da. Kuckuck. Da kommen die Kugeln. Geh doch, hä? Der Herr Doktor Schluck spricht. Der schluckt ein bissel mehr. Und wieder schluckt. So wie ein Boxer. Freund der Nacht. Ausboxt. Und in Ruh is. Mit der Bärenfallenfaust. Entzugserscheinungen, ja, typisch bei mir. So, da drunten, wie viel sind das? Zwei oder drei Feinde, ha? Und Kugeln hab ich nimmer viel, 12 Stück. Pass auf, das Haupttor. Oh Gott, wie geht denn da zurück? Können wir da nicht fliegen? Die Feinde in der Nähe. Diese Penner. Run, baby, run. Wollt ich da hin. Aber hurtig. Bevor die kommen. Run, ich weiß schon. Oh. Ja, die Geisterernter. Wenn das kommt, dann geh ich. Alter, da bin ich mehr einer. Du, geh, Rotbub. Hinfort mit mir, oh Gott, die sind überall. Pass auf, da hat's gepfiffen. Wird im letzten Loch. Moment, Falle. Na gut, bin schon reingedroppt. Künstlerpech. Wobei, wenn die Fallen da noch scharf sind, dann war ich da noch nicht, oder? Aber wir sind auf dem richtigen Dampfer. Ein Whisky, her damit. Den sauf ich wieder zusammen. Ja, ihr Säcke, dat sich do rümmert. Oh Gott, sie san überall. Run, baby! Pass auf, was die für Abstell kommen. Die Schneekugel. Eine Sehenswürdigkeit, ja, die brauch ich. Ein Scotch, geil, der schmeckt. Stimpacks brauch ich. Ich wollt die Seiknarre, bringt mir grad nix. Wo die Kugeln. Was is hier? Im Schreibtisch, eh? Patronen, jawohl. Freund der Nacht. Probleme? Wahrscheinlich, oder? Wo is er? Also den Depp hat er bedroschen. Der Ausgang befindet sich wahrscheinlich unter mir. Freunde, so rennt. War do noch was? Im Kastl? Aa nix. Außer do. Ich mein, die Deppen hätt ich gern weggeballert, aber mir gehen die Patronen aus. 308. 39. Möcht ich haben. Ich hab meine ganzen Chips verbraten, mir wurscht. So, jetzt sagt er, do viere. Mein Gott. Warum, die kann ich fliegen? Oder nix? Fliegen ist nicht erlaubt. Ja, pass auf. Cosmic Knife. Scheiße, da gibt die Giftsuppe. Eine Knarre, Haarklammern, Patronen. Der Sierra Madre Martini. Der schmeckt. Pfui Deiwel, die Suppe schmeckt nix. Da reißt sie von die Socken, gell? Die Teufelseier. Pfeif mer eine. Einen Geisterblick, den brauch ich im Moment nix. Damit kriegen wir Stärke, ja gut. Nehmen wir Stimpack her. Und der Weg war weit. Ja gut, heftig. Lauf zu, damit du mich kommst. Ja, der Typ da, ha? Mit Schädel noch. Scheinbar dort und tot. Jede arme Sau schun da drin verhungert. In der Mülltonne. Junkfood. Schmeckt. Schmeckt aus der Mülltonne am besten. Pass uff, do spricht er. Do wiere. Eine Sprintdüse, die brauch ich nik. Ganz gewiss nik. Oh Scheiße, was do los is. Der Bärenfallensteller. Kumpel, wart emal. Eigentlich wollt ich geh. Do hinten gefällt's mir besser. Wenn ich ehrlich bin. Er liegt do drin schun. Dort beim Brunnen, do pfeift es. War das normal? Kimmt der blöde Hammi? Kann mer wurscht, ich geh do hinten. Der berühmt-berüchtigten Gala von Sierra Madre. Der will zurück, er möcht eh nimmer. Ja und? Herzinfarkt. Die Gala-Veranstaltung auslösen. Abgeschlossen. Und warum hat er mich umgedroschen? Die Bestie erledigen. Oh Gott. Aufgewacht! Du da drinnen, kannst du mich hören? Es gibt Energieschwankungen. Notstrom. Du bist drin. Gut. Dachte schon, es wäre dein Ende. Nur leider haben deine Freunde auch einen Weg hierher gefunden. Es hat sie umgehauen. Genau wie dich. Was los war? Das Sicherheitssystem hat dich erwischt. Es reagiert auf Fremdes oder Radioaktives, betäubt den Besucher und schafft ihn woanders hin. Die alten Aufnahmen sorgen für Überlagerungen. Die Gäste, die hier gefangen wurden. Schalte den Lärm ab. Das Casino hat deine Freunde woanders hingebracht. Könnte von Vorteil sein. Oder auch nicht. Wollen sie dir helfen? Oder dich töten? Da du jetzt im Inneren bist, sollte mein Signal durch die Lautsprecher kommen. Willkommen im Sierra Madre, in seiner ganzen Pracht. So war die alte Welt sogar noch kurz vor dem Bombenhagel. Sieh dich ruhig um. Wunderbar. Seine Gäste sind alle tot. Ist auch besser so. Diese Stille. So sollte es in der Mojave auch sein. Also, das Casino schläft. Es gibt noch abgesperrte Orte. Unerreichbar. Aber wir schaffen das schon, vertrau mir. Wir müssen es nur aufwecken. Ja, Vater Leier, zeig di du amal, ja? Höchstpersönlich. Den tät ich gern mal kennenlernen. Die holographische Sicherheit aktivieren. Ja, das is ein guter Plan. Die Theater-Hintergrundmusik abfragen. Was is denn dann? So, pass auf. Do geht uff zu den Suites. Retro, ich schau gleich mit um. Ich brauch Brotzeit. Aber ja, do pfeift's. Du Heiliger. Mal passen. Sonst fliegt die rum davon. Hast du mehr gehabt? Nein. Waren die zerstörbar? Nein. Grad die blaue, gell? So, hinter der Theken. Ein gescheiter Schnaps, geht schon mal. Lindert die Schmerzen. Ja, pass auf. Zur Kantine brauch ich net hie. Das hoaßt, die Brotzeit muss warten. Und das Casino wird uffgehört. Da is ein Hologramm. Sin mer brav? Was pfeift jetzt? Du bist hier von Vergangenheit umgeben. Nur wenige haben sie bisher gesehen. Und niemand wird sie je wiedersehen. Ich habe hart gearbeitet, um so weit zu kommen. Es gibt mir, was ich brauche, bevor ich es verlasse. Und es wird mich immer wieder willkommen heißen. Jetzt finde einen Weg, diesen Geist aus dem Schlaf zu rütteln. Schließlich hat es Gäste. Verhalten einstellen. Eine Patrouille. Und was passiert? Da marschiert er. Die da hinten. Hab ich da ein Ziel? Foyer. Was war der Plan? Die Bestie erledigen. Der Zugang zum Schaltkasten. Aha. Wenn mi erwischt, dann dreht er durch, oder? Höchstwahrscheinlich. Oh, der pfiff hier. Der Wein pfeift da. Wenn er mit drin is in der Blutbahn. Der Störsender, wo is denn der? Siehst du den? Die Schnapsbuddel. Bumm, das drum is weg. Der pfeift nimmer. Etwas Rebound, die ruhige Hand. Ja, die Dachs so verschieden, typisch. Alkoholiker halt. Ein Code. Ob den brauchst, is die andere Frage. Ein Bier, das hab ich nicht. Denn wir saufen grad Hochprozentiges. Knallen muss, sag ich immer. Was, das is ein Toaster. Milchflaschen? Scheiße, die Tür is zu. Ja, Störsender, wo is er? Oh Baby, reiß dich zusammen, geh. Es könnte ein Radio sei, oder? Hört ihr das? Da is er. Im Werkzeugschrank. Halbmetall. Braucht aa Schwanz. Der Autodoc, wart einmal. Wenn der geht, dann musst du nutzen. Und wieder fit, oder? Fit wie ein Turnschuh. Ja, pass auf. Die Hologrammsteuerung. Eine getönte Lesebrille, die brauch ich nicht. Da am Terminal. Notfallprotokollen. Wichtig? Nein. Da irgendwas wichtig? Aa nicht. Arschlecken. Pass auf, Stufe leicht. Schaffe du ich trotzdem nicht. Und gesperrt. Wie meistens halt. Ein Key, scheiße. Bumm, da wird aa nix. Ich mein, kann ein Problem werden, zu dem Schaltkasten zu kommen. Da is immer ein Hologramm. So, schwirrt ab. Ah, da schon, da schon, ja. Ein Bürokey, komm her doch. Passt der irgendwo? Was sagt er? Gasleck. Ja, was leckt hier? Ein Key, pass auf. Passt der da aa nicht, oder?